Vor langer, langer Zeit hat weit fort von da eine arme Witfrau gelebt. Die hat einen Bub gehabt, der hat Aladdin geheissen. Der Aladdin hat seiner Mutter viel Kummer gemacht. Er ist rumgestrielen, hat noch mit 14 Jahren am liebsten Märchen und Sagen gelesen, hat an Wunder geglaubt und an Schätze, die einem vergraben sind, und einfach lieber geträumt als geschafft. Einmal hat die Mutter ganz verzweifelt gefragt: Was soll aus dir werden, Aladdin? Da hat er gesagt: Am liebsten ein großer Zauberer oder ein Sultan oder ein berühmter Doktor, wo alle Leute gesund macht. Oder ein Schatzgräber, ich weiß es noch nicht genau. Die Mutter hat geseufzt. Du bist ein Traumesel und zeppisch. Es wäre gescheiter, du wärst Schneider wie dein Vater selig. Dann könntest du bald etwas verdienen. Und dann müssten wir nicht mehr so knorzen und so armselig durch. Heute gibt's wieder mal nur trockenes Brot zur Nacht. In dem Augenblick hat es geklopft. Sie machen die Türen auf und wer steht draussen? Ein grosser, magerer Mann. Er hat ein bisschen gespässig ausgesehen, ganz dunkelbraunes Gesicht, ein schwarzes Spitzbärtli, stechige schwarze Augen, einen schwarzen Mantel und einen grossen Stab in der Hand, wo so ausgesehen hat wie ein Zauberstab. Der Mann hat Aladdin seine Mutter gefragt: Sind Sie die Frau vom Schneider Mustafa? Ja, aber mein Mann ist vor 3 Jahren gestorben. Da hat der unheimliche Mann seine Hemd verworfen und angefangen ganz laut zu schluchzen. Oh weh, oh weh. Oh, jetzt komm ich spät. Der Mustafa war nämlich mein Bruder. Vor 30 Jahren sind wir im Streit auseinander und ich bin weit fort in fremde Länder. Aber jetzt bin ich heimgekommen und will mit dem Frieden schliessen. Und jetzt ist es spät. Für immer spät. Oh, lasst mich dafür für euch sorgen. Ich sehe, ihr habt es nötig. Er hat eine ganze Hampfle Geld aus dem Sack geholt und es der Mutter in die Hand gedrückt. Von da an ist es dem Aladdin und seiner Mutter gut gegangen. Der braune Mann ist jeden Tag auf Besuch gekommen. Er hat ihnen neue Kleider gekauft, schöne Möbel und einen Haufen gute Sachen zum Essen. Der Aladdin hat natürlich Freude gehabt, seinem neuen Onkel, und ihm aufs Wörtli gefolgt. Jetzt einmal sagt der Mann zum Aladdin: Komm mit, ich zeig dir etwas, was noch kein Mensch gesehen hat. Er nimmt den Bub an der Hand, geht mit ihm durch die ganze Stadt durch, an prächtigen Palästen vorbei und dann weiter und weiter, bis sie in ein enges Tal hineinkommen. Auf beiden Seiten hat es hohe Berge gehabt. Der Onkel bleibt stehen und sagt: So, da sind wir. Gehen Holz sammeln, dass wir Feuer machen können. Der Aladdin hat gefolgt und bald hat er einen grossen Haufen teure Äste beieinander gehabt. Der Mann zündet den Holzstoss an, nimmt eine goldige Dose aus dem Sack und leert ein schwarzes Pulver ins Feuer hinein. In dem Augenblick ist es ganz dunkel geworden. Nur am Onkel seine Augen hat man gesehen funkeln. Dann hat er seinen gespässigen Stab über dem Kopf geschwungen und gerufen: Saio pronto, scemmememi, quafzi, pafzi, profliplo, bifzi, bafzi, lulalemi, quafzi, bafzi, bo. Ein dicker, schwarzer Qualm ist zum Himmel aufgestiegen. Es hat angefangen zu donnern und krachen, der ganze Berg hat gewackelt. Gerade vor dem Aladdin hat sich die Erde aufgetan. Und man hat in einen unterirdischen Gang hineingesehen, der tief im Berg hineingegangen ist. Der Aladdin hat Angst bekommen, hat sich am Onkel seinen Mantel angeklammert und gerufen: Ich will heim! Ich will heim!
brüllt der Onkel. Er hat auf einmal eine ganz böse Stimme gehabt. Jetzt steigst du da runter und gehst durch den Gang durch, bis zu einem Garten kommst. Und hinterst in dem Garten siehst du eine Grotte. Und dort hängt eine alte Lampe. Die bringst du mir mit. Von allen anderen kostbaren Sachen, die dort umeinander liegen, kannst du für dich mitnehmen, so viel du willst. Aber erst auf dem Rückweg, wenn du die Lampe hast. Sonst wirst du in einen Stein verwandelt. Da stecke ich dir noch einen Ring an den Finger. Der hilft dir, wenn du in Gefahr kommst. Und jetzt gang. Gib mir deine Hand, die hilft dir runterklettern. Am Aladdin war es immer noch ein bisschen geschmuch, aber er musste halt folgen und ist runtergeklettert. Zuerst ist er durch einen langen Gang durch, dunkel und unheimlich wie ein Tunnel. Und dann ist er in einen herrlichen Garten gekommen. Dort sind an allen Bäumen Früchte gehangen, in den wunderbarsten Farben. Rote, blaue, grüne, gelbe, violette. Sie haben gefunkelt und glitzert wie Diamanten und Edelsteine. Jetzt sieht der Aladdin eine Grotte. Und richtig, eine alte, verbühlte Lampe ist von der Decke herabgehangen. Der Aladdin schüttelt den Kopf und brummelt vor sich hin. Der Onkel ist dann schon ein Gespässiger, wegen dieser alten Wüstenlampe so eine Geschichte machen. Und kostbares Zeug sehe ich auch nie. Ja, nun, dann nehme ich wenigstens ein bisschen Obst heim für die Mutter. Je, das ist ja aus Glas. Aber zum Anschauen ist es einweg ganz schön. Und spielen kann man auch damit. Er hat die alte Lampe in seine Kleider hineingeschoppt und obendrauf so viel von diesen glitzerigen Früchten, wie er hat tragen. Dann ist er so schnell wie möglich zum Ausgang der Höhle. Hey, Onkel, helf mir rauf! Ich hab die Lampe! Der Onkel streckt dem Aladdin seine knochige Hand entgegen. Gib mir sie! Gib mir sie! Aber ich habe sie zuunterst unten. Ich gebe dir sie dann, wenn ich da oben bin. Nein, zuerst die Lampe, dann zücht die auf. Das ist dem Aladdin ein bisschen verdächtig vorgekommen. Er hätte ihm die Lampe erst recht nicht geben und allein raufklettern. Aber als er schon fast oben war, gibt ihm der Onkel einen Kink, dass er ein paar Meter tief runtergebürzelt ist. Dann ruft der Zauberer: Halt deine Lampe, du Teufelsbraten! Dafür kannst du auch lebendig begraben sein! Er hat den Zauberstab geschwungen und dabei seinen Zauberspruch gesagt. Es hat wieder gekracht und donnert. Mit einem Ruck ist der Spalt in der Erde zugegangen und um den Aladdin herum ist es stockdunkel geworden. Da sitzt er, alles hat ihm wehgetan, Tränen sind dem Backen durchabgekugelt und er hat vor sich hin gesagt: Das hätte ich jetzt schon nicht gedacht, dass der Onkel so ein schlechter Hagel ist. Jetzt kann ich da ohne verdursten und verhungern. Was soll ich echt auch machen? In der Verzweiflung hat er an dem Ring getrollt, wo ihm der Onkel am Finger gesteckt hat. Auf einmal sieht er einen hellen Schimmer und vor ihm steht ein Geistli, so wie aus Luft. Aber er hat es doch ganz deutlich gesehen. Und das Geistli sagt zum Aladdin: Da bin ich. Du bist mein Meister. Was willst du von mir? Heim möchte ich, zur Mutter. Mein Onkel hat mich da unten eingeschlossen. Der wüste Kerli. Das Geistli hat gekichert. Das war nicht dein Onkel. Der hat nur so tun. Ganz ein böser Zauberer ist es. Er hat in einem alten Zauberbuch gelesen, dass da unten eine Wunderlampe ist. Aber dass nur du sie raufholen kannst, weil du noch nie etwas Böses gemacht hast. In dem Zauberbuch steht auch, wo du wohnst und wie du heissest. Der Schlaumeier hat sich aufgestellt. Aha, so ist das. Ja, das hätte man sein wollen. Es stimmt mir etwas nicht. Oh, jetzt möchte ich heim. Ich bin so müde. Und mich heim ins Bett. Ist so gut.
Kaum hat er das gesagt, ist es ihm gsi, wie wenn er fliegen könnte. Dann hat es einen Klaps gegeben. Er ist daheim im Bett gelegen und sofort eingeschlafen. Am nächsten Morgen ist die Mutter in einer Aufregung in die Kammer hineingekommen. Hey, du meine Güte, wo kommst auch du her? Ich habe dich überall gesucht. Wo ist der Onkel? Da hat er der Aladdin alles erzählt. Sie hat zuerst gedacht, er hätte wieder mal geträumt. Aber wo der Aladdin die Lampe und die gläsigen Früchte auf den Tisch legt, hat sie müssen glauben. Aber dann hat sie doch wieder angefangen zu zweifeln. Es ist eine weg dummes Zeug. Schau mal, mit diesen Früchten kann man ja nicht einmal ein Birchermüsli machen. Schau, die sind ja ganz hart. Und die Lampe, die muss man zuerst einmal putzen. Die starren ja vor Dreck. Sie nimmt den Lumpen und fängt an dieser Lampe rumzuribbeln. Da wird es auf einmal ganz kalt im Zimmer und vor der Mutter steht ein riesengroßer, geckeli-gelber Mann. Er hat gesagt: Ich bin euren Diener. Was wünscht ihr davon mir? Die Mutter ist mit offenem Maul da gestanden und hat vor Angst keine Töne rausgebracht. Aber der Aladdin, wo jetzt schon ein bisschen an so Geisterzeug gewöhnt war, nimmt er die Lampen aus der Hand und ruft: Etwas Gutes zu essen, wenn es nicht unverschämt ist. Euren Wunsch ist erfüllt. Und der Geist ist verschwunden. Dafür ist ein Tisch im Zimmer gestanden mit goldigen Schüsseln und Tellern und den wunderbarsten Sachen zum Essen und Trinken. Nach den paar ersten Bissen brummelt die Mutter: Ich muss zugeben, der Geist kocht prima, aber es ist eine wegen Grüsel. Also das sagt er, dem rufst du nur noch, wenn ich nicht in der Nähe bin. Der Aladdin hat es versprochen. Und von jetzt an haben sie glücklich miteinander gelebt. Er hat sich den Geist immer kommen lassen, wenn die Mutter Besuch machen. Er hat sich vom Geist ein schönes Haus gewünscht, mit einem grossen Garten, gute Sachen zum Essen und einen Haufen schöne Bücher. Jetzt hat er ja genug Zeit gehabt zum Lesen und Studieren, und umstrahlen ist er nie mehr. So ist der Aladdin ein grosser, schöner und gescheiter Bursch geworden. Über das Land hat ein Sultan regiert. Und er hatte eine wunderschöne Tochter, die hat Baldraubur geheissen. Sie war gerade mal am Fenster, wo der Aladdin am Schloss vorbeigespazierrt ist. Er schaut zu einer rauf, steht bockstill und staunet sie an. Sie hat gelächelt und ihm zugewunken. Da ist es dem Aladdin ganz gespässig ums Herz geworden. Es hat ihn so wie gekräuselt. Langsam ist er heim und hat 2 Tage nicht gegessen, nicht geschlafen und nicht geschwätzt. Immer hat er an die Prinzessin denken. Dann ist er zur Mutter und hat zu ihr gesagt: Mutter, ich will die Prinzessin heiraten, sonst freut mich das ganze Leben nicht mehr. Geh du zum Sultan und frage, ob ich sie überkomme. Hey, du liebe Zeit, du bist ja Goppel nicht recht im Kopf. Die Prinzessin wird doch nicht den Sohn von einem Schneider heiraten. Also das schlägt er aus dem Kopf. Aber weil der Aladdin richtig krank ausgesehen hat, ist die Mutter zuletzt einen Weg ins Schloss gegangen. Als Geschenk für die Prinzessin hat sie eine Marktasche von diesen Früchten aus der Höhle mitgebracht. Im Schloss war es ihr nie wohl. Immer ist das so gemütlich da. Die grossen Zimmer, die schlieferigen Betten und das goldige Zeug, das überall umeinander steht. Hui, bis das alles abgestaubt ist. Jetzt muss ich mal fragen, wo da der Sultan ist. Ah, da steht jemand. Excuse, Sie da, könnten Sie mir sagen, wo der Herr Sultan ist? Zuerst links rum, den Stegen drauf und rechts rein. Danke vielmals. Da haben Sie eine Beere.
Und sie hat dem Diener, wo er eine Auskunft gegeben hat, eine von diesen glänzigen Früchten aus der Marktasche in die Hand gedrückt. Endlich steht sie vor dem Sultan und hat gestackelt. Entschuldigen Sie, Herr Sultan. Ich wollte Sie fragen, ich möchte gerne Ihre Schwiegermutter werden. Nein, mein Bub, der Aladdin, möchte gerne Ihre Schwiegermutter. Blöd. Er möchte gerne Ihre Tochter heiraten. Er hat manchmal ein bisschen Grillen im Kopf. Aber sonst ist er ein Gemögiger. Und da sind noch ein paar Sächerchen zum Spielen für die Prinzessin. Und die Mutter hat ihre Marktaschen auf dem Marmortisch geleert. Der Sultan und alle, die herumgestanden sind, haben die Augen und die Müller aufgesperrt. Die Früchte sind nämlich nicht aus Glas gsi, nein, Diamanten und Edelsteine, so groß und kostbar, wie es noch niemand gesehen hat. Und weil dem Sultan seine Schatzkammer einen Weg leer war, hat er gesagt: Meinetwegen. Wenn dein Sohn nochmal 40 Taschen von dem Obst schickt, kann er meine Tochter haben. Wenn sie ihn will, natürlich. Wo die Mutter Aladdin das alles erzählt hat, ist er vor Freude bis an die Decke aufgekumpelt. Er hat sich vom Lampengeist 50 Taschen von diesen Früchten gewünscht, dazu prächtige Kleider, eine wunderbare Kutsche und einen Haufen Diener. Schon am nächsten Morgen ist er die Prinzessin besuchen. Der Prinzessin hat der schöne junge Mann ganz besonders gefallen und die kostbaren Geschenke natürlich auch. Sie hat sich nicht lange besonnen und ist noch so gerne einverstanden mit dem Heiraten. Bald darauf haben sie Hochzeit gefeiert. Der Aladdin hat sich gerade neben dem Palast vom Sultan ein herrliches Schloss gewünscht und dort mit der Prinzessin und seiner Mutter glücklich gelebt. Aber der böse Zauberer war auch noch am Leben. Und wo der erfahren hat, dass der Aladdin nicht umgekommen ist im Berg hinein und sogar mit der Prinzessin in einem Schloss wohnt, hat es ihm keine Ruhe mehr gelassen. Tag und Nacht hat er studiert, wie er es angattigen könnte, dass er doch noch zu der Wunderlampe kommt. Auf einmal ist ihm etwas in den Sinn gekommen. Er hat sich als Lampenhändler verkleidet, einen Haufen schöne neue Kupferlampen gekauft und auf den Wagen geladen. An einem Tag, wo er erfahren hat, dass der Aladdin mit dem Sultan auf der Jagd ist und die Prinzessin allein im Schloss, ist er in den Strassen herumgelaufen und hat gerufen: Wer stellt die Lampe gegen neu? Wer stellt die Lampe gegen neu? Die Leute haben ihn ausgelacht, aber sie haben ihm natürlich ihre alten Lampen gebracht und dafür neue bekommen. Auch Baltrubur hat den gespässigen Händler gehört und denkt: Im Zimmer von Aladdin steht doch so eine wüste Lampe. Der hat sicher Freude, wenn ihm dafür eine schöne neue anstellt. Und sie hat bei Gast dem verkleideten Zauberer Aladdin seine Lampe gebracht. Sie hat ja nicht gewusst, dass es eine Wunderlampe ist. Er hat ihr nämlich das Geheimnis nie erzählt. Der Zauberer hat kaum gewartet, bis die Prinzessin wieder im Schloss war. Dann hat er an der Lampe geribbelt und sofort ist der gelbe Geist erschienen. Da bin ich. Was willst du von mir? Bring mich und den Palast mit der Prinzessin nach Mauretanien, wo ich herkomme. Der Lampengeist hat dem Zauberer gefolgt. Er hat nämlich immer dem folgen, wo die Lampen in der Hand hatte. Wo der Aladdin am Abend von der Jagd zurückkommt, ist sein Schloss wie vom Erdboden verschwunden gsi. Er ist schülli verschrocken, weil er ja die Lampen auch nicht mehr hatte. Aber zum guten Glück ist ihm der Zauberring in den Sinn gekommen, den er immer noch am Finger getragen hat. Er tröllet dran und das Zwergli ist auch schon da gestanden. Was hast du für einen Wunsch, Herr? Bring mir sofort mein Schloss und die Prinzessin wieder zurück. Das kann ich nicht. Der Lampengeist
Geist ist mächtiger als ich. Dann bring mich wenigstens dorthin, wo meine Frau ist. Kannst du das wenigstens? Ja, das kann ich. sagt das Pferdli. Und im gleichen Augenblick ist der Aladdin durch die Luft gedreht worden. Über Berge, Meer und Städte. Und nach kurzer Zeit ist er vor seiner Frau gestanden. Sie ist ihm um den Hals gefallen und hat brieket vor Freude. Dann hat sie ihm alles erzählt, was passiert ist. Ich habe so Angst vor dem Zauberer. Er will mich heiraten. Und wenn ich nicht einverstanden bin, dann tut er mich in einen Krott verwandeln. Und fliegen kann ich auch nicht. Unser Schloss steht jetzt mitten in der Wüste. Der Aladdin hat sie getröstet. Du musst keine Angst haben. Ich helfe dir schon. In dem Augenblick hat man schwere Schritte gehört. Die Tür ist aufgerissen worden und der Zauberer kommt rein zu stampfen. In der einen Hand hat er die Lampe gedreht, mit der anderen Hand hat er die Prinzessin gepackt und gekreit. Jetzt wird's meine Frau, das ist aus mit dir. Auf der Aladdin musst du nicht mehr warten, der ist tot. Ja, das könnte so passen, du Glünki. Ruft der Aladdin in einer Taube, kommt hinter einem Kasten führen und gibt dem Zauberer so einen Gink, dass er der Länge auf die Nase geflogen ist. Die Lampe ist in eine Ecke getrollt. Bevor der Zauberer sich aufrappeln konnte, hat der Aladdin die Lampe gepackt und daran geribbelt. Sofort erschien der Lampengeist. Da bin ich, Herr. Was willst du von mir? Bring den Zauberer in die Höhle, wo die Lampe war und wo er mich einschliessen wollte. Und mach, dass er nie mehr raus kann. Und mich mit der Prinzessin und samt dem Schloss an den alten Platz zurück. Der Lampengeist hat noch so gern gefolgt. Er hat nämlich der Aladdin viel lieber gehabt als der böse Zauberer. Von jetzt an hat der Aladdin mit seiner Familie glücklich und in Frieden gelebt. Später ist er sogar Sultan geworden und das Volk hat ihn gern gehabt. Er hat gut für alle gesorgt und nicht einmal Steuern verlangt. Ja, wenn er Geld gebraucht hat er es vom Lampengeist bekommen. Aber er hat ihn nur gerufen, wenn es unbedingt nötig war. Vor seinem Tod aber hat er die Wunderlampe vergraben, dass sie nicht in falsche Hände käme. Und bis heute ist sie nie mehr gefunden worden.